In dem Tag, dem 17. Februar 1878, in Bialystok, Polen, ist geboren geworden der Prosaiker und Dramaturg Ossip Dimov von der Ehem Josef Perelman. Der Zeugen geworden in einer halb assimilierter Sprache hat er umgeben sein Weg in Literatur auf Russisch, geschrieben in die Peterburger Zeitungen, Feuilletonen und in Jahr 1905 ist erschienen in Russisch die Sammelbuch mit symbolischen Erzählungen Sonze Vorot. Sind 1907 hat Dimov sich umgeben drücken auf Jiddisch. Bekannt hat ihm gemacht sein Drama Schmeiß Ruhl, was es bei Munib aufgeführt geworden in Russisch und später in Jiddisch, übergesetzt von Goldring. In der Doseker Pjesse weist Dimov die schwere Lage von Jiden in zarischen Russland. Die Pjesse Der ewige Wanderer hat gespielt eine wichtige Rolle auf dem schafferischen Weg von dem Dramaturg. Übergesetzt auf Jiddisch von Jud Mukdoyny hat sie in Amerika aufgeführt Boris Tomaszewski. Was hat euch Dimov gebracht in New York, wo er ist schon geblieben auf ständig? In Amerika hat er veröffentlicht Inderter der Erzählungen, Feuilletonen, Humoreskes und zwei Band Sichreunes, was ich gedenk. Sehr populär, seinen Gewinn seine Pjeses Breut, dem Rebens Hassene, Bronx Express, aber besonders populär ist geworden sein Pjese Der Singer von Mantreuer, mehr bekannt wie Jaschke Musikant, aufgeführt in die Theatertruppes über der Welt. Gestorben ist Ossip Dimov in New York in 1959. Der jiddisch-polnische Historiker Meir Schmiel Balaban ist geboren geworden dem 20. Februar im Jahr 1877 in Lemberg. Studiert Philosophie und Geschichte in der Lemberger Universität und sind 1926 ist Balaban Professor von der Warschauer Universität. Er ist einer von den Gründern von dem Judaistischen Institut in Warschau. Seine belehrenden Artikel hat er geschrieben in Polnisch, Deutsch, Jiddisch und Hebräisch. Zu den wichtigsten seiner Forscharbeiten gehören Jiden in Lemberg auf der Grenze von 16. und 17. Jahrhundert, Geschichte von Jiden in Kroke, zwei Bände, zu der Geschichte von den jiddischen Druckereien in Polen und andere. Gestorben ist Meir Schmuel Balaban in Warschauer Ghetto in 1942.